Jawohl, Freunde, wir probieren mit Medal of Honor Airborne. Das heißt, wir spritzen wieder fleißig Blei auf die Schlachtfelder. Pass auf, ohne große Umwege stürzen wir uns in die Kampagne. Und die spielen wir auf der härtesten Stufe, damit es interessant wird. Ab geht's. Jumping out of an airplane is one of the safest things a man can do, provided he follows proper procedure. When the red light goes green, you jump. Übungssprünge, ja, das auch noch. Follow the man in front of you. Ja gut, wir üben. Don't think. Go, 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 go! Ja, Captain, lass mich raus. Hey, da ist er. Und jetzt lande ich wahrscheinlich da unten, oder? In der Mitte. Am besten. The static line will deploy your chute automatically. Oh, Gottes Willen. Moment. Wieder Punktlandung. Genau auf den Kopf. Eine verpasste Landung. Scheiß drauf. Look for green smoke. Da unten bin ich. You know why we look for green smoke? Because it's proper procedure. Go, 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 go! Was sagt er? Hey, ich spring, dann wirft er mich raus. Noch einmal. Ein Testzustand. Rookies and civilians botch their landings. You're not a rookie, are you? Und jetzt lande ich wieder mal beim grünen Rauch, oder? Hat er gesagt. Allow you to survey the DZ. Will also make your landing less painful. If you're heading toward danger, adjust your incoming trajectory and attempt to grease the landing. You'll be battle ready much faster. Do you read me? Ich weiß ja nicht. Kann man da scheitern? Nicht, oder? Vertical envelopment, troopers. Hey, da ist er. From above. Was da los ist? There are some in the army who think you will amount to nothing more than a failed experiment in a new kind of combat. They don't know you like I do. I'm convinced that the end of Nazi tyranny, when it finally comes, Vorsicht, wir setzen die Landung an. will be delivered by the airborne. Aber auch genau. Don't disappoint me. Eine perfekte Landung. Respekt. Goldene Flügel verliehen. Geil. Wollte ich schon immer haben. Travers! Travers! Ears airborne. Quiet. Our mission is here, Sicily, the village of Adante. S2 is reporting four enemy AA emplacements positioned throughout the village. The first is located to the west, in a sector hereafter referred to as Hill Houses. The second is located just beyond the northeast gate leading out of the village. The final two are heavily defended, located on the roof of the mayor's residence, recently converted to an enemy command post. This is our most current recon on the drop zone. Red markers indicate the areas of highest enemy concentration. Unless you plan to win this war on your own, I suggest you avoid them at all costs and steer instead for the green smoke flares. We move out in 2 hours. Dismiss. Ja, pass auf, meine Ausrüstung. Da haben wir die Thompson, die M1 Garand und den Colt. Wobei, so viel Auswahl haben wir nicht. Scheiß drauf, wird schon passen. Okay, Mona. Operation Husky. Und wir sind schon mittendrin. Sag mal. Hier ist eine Bombenstimmung. Red Light. Ja, gut, mithalten. Wir springen ab. Oh, ich glaab, wir schmieren ab, hä? Wir brennen. Aber hallo. Pass auf, grüne Fackel. Da vorn. Oder da, hä? Weil da ein bisschen kürzer. Oh, da ist der Feind. Den sollt ich vielleicht irgendwo Pfoten springen. Aber in den Baum rein. Zerstöre die Flak am nordöstlichen Tor. This delay is tearing up our inbound aircraft. All units within range of this transmission, locate and destroy enemy AA Ja, Mann, keine Panik. Die Gesundheit ist voll, gell? Im Moment noch. Da kriegen wir Munition. Kann immer brauchen. Das nordöstlichste Tor. Wo ist denn das? Freunde! Wo sind sie alle? Da sind sie. Aha, da ist der Feind. Wie schaut's denn aus? Lasst mal was übrig. Jawohl. So, dann hab ich die Eier weggeschossen. Mit vollster Freude. Ach so, man hört die Zielgenauigkeit. Bisschen ungenau schon, um Gottes Willen. Trifft ja gar nicht. Da gibt's Granaten. Respekt. Pass auf. Oh, Gottes Willen. Mitten auf die Schnauze geschossen. Wer war's? Den erschlag ich. So, das war der MG-Schütze. Das ist Hirn. Ja, Mann, wie schaut's denn aus? Überrennen Sie's. Moment, wir säubern. Mal durchrammen. Wie schaut's denn aus? Sind das Nazis? Glaub ich nicht, oder? Schau mal. Hat ihn rausgehaut. Ja, springt da draußen rum, schön. Da treibt der schön. Eingeschlafen. Moment. Peter Thompson. Pass auf. Bisschen Medikit. So, Buam, wie schaut's denn aus? Wie ist die Lage? So, aufräumen. Moment, jetzt komm ich. Non lasciatevi avvicinare! Ja, Mann. Und dann haben wir da die erste Flak. Die sprengen wir natürlich. Geschenk des Hauses. Völlig unverbindlich. Hält das? Well done, Travers. We got three more guns to take out. Ja, Mona, wohin? Haben wir noch ein Ziel? So, da gibt's wieder Granaten. Immer gern gesehen. Heilung, die ich nicht brauch. Alter, braune Kisten heißt Kugeln. Soll es Lili nicht an die Kugeln scheitern. Die Flaks auf dem Rathaus. Ja, um Gottes Willen. Here comes Travers! Give him some covering fire! Gotta get up on that roof! So, das war der MG-Schütze. Die dumme Sau. Ja, Mann, gleich die. Dem red ich nicht. Wart emal, ich klopf emal an. Kann ich schon, oder? Hey, aber hallo. Da schaut er blöd über die Mauer. Oh Gott, das is ungenau schön. Und das mit der Maus. I'm ready to move. Wie schaut's denn aus? Die Luft rein. Ja, Mann. Sitzen se da, Mann? Nicht, oder? Geh nicht, glaub ich. Aber hallo. War der Todeskuss. Ja, Mann, Autobahn. Wir rammen auf. Oh. Vorsicht, MG. Im ersten Stock. Wie schaut denn da drinnen aus? Jemand daheim? Scheiße. Hat grad die Ladung in die Schnauzen gekriegt. Aber hallo. Hat geworfen. Ja, wie schaut's denn aus mit der Verstärkung? Ja, Kumpel. Trau dich noch einer. Alter, wir sollten noch mal ein bisschen durchrammen. Kann helfen. Guck mal her. Ganz die Zündel da drin. Und da drum sitzt der MG-Schütze. Und ballert wie ein Blöder. Ja, lieber Gott. Warte mal. Granate. Hilft doch. Vielleicht aber auch nicht. Ja, Freunde, ich hab ihn. Eiskalt erwischt. Medikit brauchen wir nicht. So mal, na los. Da, beim Festhalten. Ganz gelungen. Noch nicht ganz. So, der hat sich da rennt. Der Deckel ist auch geflogen. Also nicht gehabt, schön angelaufen. Ein Arbeitsunfall. Wie schaut's denn aus? Da Ruhe, schon, oder? Und jetzt muss ich aufs Dach. Da stehen die Flaks umeinander. Hey. Gott, das ist schön. Eine Katastrophe, wie ich schieß. Was, ein Abflug? Nie wieder. Meisterschützenauszeichnung. Ja, das ist auch noch. Höhere Präzision. Ja, aber nicht so. Der schwingt sich da rum, wieder Onkel Tarzan. Ich triff nix, um Gottes Willen. Ja, na, liegt jetzt schon, oder? Wo is er mal liegen? Ja, pass auf, wir sprengen die Flak. Und festhalten. Jetzt fliegen die Fetzen. Da wohne ich noch. Die gesichert, schon, oder? Und ab damit. Jawohl. Okay, Burm, wie schaut's denn aus? Steht noch wo so? Oder können wir heim? Ja, pass auf, sie sausen davon, ich sause mir noch. Die werden schon wissen, wo's hiegeht. Pass auf, Kugeln hab ich genug, gell, aber Granaten. Könnten ein paar mehr sein.